السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ کس طرح دعا سے کارہائے معاونہ سر انجام دیے جا سکتے ہیں، اس کی تفصیل بتاتے ہوئے آپ نے علم توجہ یعنی نسم علم کے متعلق بیان فرمایا کہ جو لوگ مسمرائز کرنے کے ماہر ہوتے ہیں وہ بھی اس علم کے ذریعے سے لوگوں میں بات کی دلی پیدا کر دیتے ہیں، مگر یہ عارضی اور انفرادی ہوتے ہیں اور پھر ایسی بھی نہیں ہوتی جس سے کوئی انقلابی فوائد حاصل ہو رہے ہوں، جبکہ دعائیں تو اگر اس کا حق ادا کرتے ہوئے کی جائیں تو قوموں کی بگڑی بنا دیتی ہیں. بہرحال اس تفصیل میں آپ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا ایک واقعہ بیان فرمایا جو حضرت صوفی احمد جان صاحب سے متعلق ہے. حضرت صوفی احمد جان صاحب vor über Hazrat Sufi Ahmad Jan Sahib. Hazrat Sufi Ahmad Jan Sahib, ich habe über ihn vor 3 Freitagen berichtet und wie er mit einem Pir sein Leben verbrachte und betete und danach aber den verheißene Messias al-Islam traf und er sich mit ihm verband, doch noch bevor der verheißene Messias al-Islam den Anspruch erhob, der verheißene Messias zu sein, erkannte Sufi Ahmad Jan Sahib, dass dieser der Messias sein würde. Nun werde ich in den Worten von Hazrat Muslim Maud dies erklären und wir können erfahren, dass man durch Kräfte und durch Konzentration, dass die Menschen, die dadurch andere beeinflussen, was dieses Wissen und diese Kraft in den Augen des verheißenen Messias Islam bedeutete. Also Muslim Maud berichtet darüber, was ist das Wissen über Konzentration. Das sind nur Spielchen, doch das Dua ist jene Waffe, die Himmel und Erde verändern kann. Der verheißene Messias al-Islam hatte noch nicht seinen Anspruch erhoben, der verheißene Messias zu sein, und hatte nur das Buch Barahin Ahmadiyya geschrieben, als die Sufis und Gelehrten sehr stark beeinflusst wurden und darüber berichteten. Pir Manzoor Sahib und Pir Iftikhar Sahib, der Vater von ihnen, Sufi Ahmad Jan Sahib, war, also Muslim sagt, er war
ein sehr gottesfürchtiger Mensch, und als er die Bekanntmachung und die Flugschriften des Verheißten Messias al-Islam las, begann er mit dem Schriftverkehr und bat den Verheißten Messias, Hazrat Mirza Sahib, darum, dass, falls er nach Ludhiana kommt, der verheißene Messias ihm doch bitte Bescheid sagen soll. Zufälligerweise musste der verheißene Messias dieser Tage dorthin gehen, und Sufi Ahmad Jan Sahib lud den verheißenen Messias ein, und der verheißene Messias wollte sein Haus wieder verlassen und zurückgehen, als Sufi Ahmad Jan Sahib sich mit ihm verband. Und er hatte Birs und Fekire als Lehrer, und diese Sufis hatten einen großen Einfluss in Indien, und sie waren sehr berühmt auf dem gesamten Gebiet. Und neben ihrer Enthaltsamkeit hatten sie in Sachen der Hypnose und Konzentrationsübungen so viel Wissen, dass viele Menschen sich dort versammelten, und nach dem Gebet sah man, dass sie pusteten, diese Fakire und Sufis, um die Kranken Heilung zu geben. Und einige wurden geheilt und andere nicht. Ich habe in der letzten Freitagsansprache auch gesagt, dass Sufi Ahmad Jan Sahib 12 Jahre lang mit seinem Sufi verbrachte und für ihn arbeitete und Mehl auch malte. Und auf dem Rückweg sagte Sufi Ahmad Jan Sahib zu dem verheißten Messias: Ich habe so viele Jahre lang mit diesen Sufis verbracht, und nach diesen ganzen Jahren habe ich so viel Kraft bekommen, dass ich denjenigen, der hinter mir kommt, wenn ich mich konzentriere, dann kann ich ihn zu Fall bringen und ihn quälen. Durch Hypnose oder durch diese Kraft. Der verheißene Messias al-Islam blieb stehen und nahm seinen Stock und malte damit auf der Erde. Und der Muslim sagt, dass der verheißene Messias al-Islam diese Angewohnheit hatte, wenn er sehr viele Emotionen in sich hatte und etwas eifrig sagen wollte, dann nahm er seinen Stock und rieb damit auf dem Boden, als ob er etwas ausgraben würde. Und der verheißene Messias blieb also stehen und nahm den Stock und rieb diesen Stock auf den Boden, und als ob er etwas ausgraben würde, und sagte: Sufi Sahib, wenn er fallen würde, welchen Vorteil und Nutzen hätten Sie denn davon? Und welchen Nutzen und Vorteil hätte er davon? Sufi Sahib war ein sehr gottesfürchtiger Mensch, und Gott hatte ihm eine Weitsicht gewährt und gegeben. Und als er dies hörte, geriet er in Ekstase und sagte: Ich bereue es und ich möchte dieses Wissen nicht mehr anwenden. Denn ich habe jetzt erfahren, dass dies eine weltliche Sache ist und keine religiöse. Und nachdem verfasste er eine Flugschrift, in welcher er schrieb, dass dieses Wissen nichts mit dem Islam zu tun hat. Und auch kein Hindu und kein Christ und jeder Hindu und jeder Christ kann auch sich dieses Wissen aneignen. Deswegen gebe ich bekannt, dass meine Schüler niemals dieses Wissen aneignen sollen im Namen des Islam. Wenn er dies als weltliches Wissen tun möchte, dann kann er dies tun. Also Muslim Radhiyallahu sagt, dass er ja eine Weitsicht besaß, der Sufi Sahib, und also Muslim sagt, wir haben einen großen Beweis dafür, und zwar, als der verheißene Messias al-Islam das Buch Barahin Ahmadiyya schrieb, wusste er schon, dass dieser Mensch der verheißene Messias sein würde. Obwohl damals der verheißene Messias al-Islam selbst nicht wusste, dass er von Gott aus diesen Anspruch erheben wird. Und in diesen Tagen schrieb er in einem Brief an den verheißenen Messias al-Islam, auch das habe ich vorher schon zitiert, nämlich Ham marizon ki hai tumhi pe nigah to masiha bano khuda ke liye. Wir Kranke schauen nur auf dich. Mögest du durch Gottes
Segen der Messias und der Heiland sein. Er hatte viel Wissen und Vision von Gott bekommen und Gott hatte ihm bereits gesagt, dass er der verheißene Messias sein würde. Das ist Mirza Sahib. Und er verstarb zwar vor dem Anspruch des verheißenen Messias, aber seine Kinder ermahnte er, wenn der verheißene Messias den Anspruch erheben wird, dann sollt ihr niemals zögern, an ihn zu glauben. Und Hazrat Muslim Maud sagte, dass auch der erste Kalif in seinem Hause heiratete. Der erste Kalif, Hazrat Maulid Nuruddin, und der erste Kalif war sein Schwiegersohn. Über Mesmerism und Hypnose gibt es noch ein Ereignis, welches in der Gesellschaft des verheißenen Messias passierte. Und also Muslim Maud berichtet auch darüber, wie Allah seinen Gesandten davor errettete, dass jemand ihn in Hypnose versetzt, sondern auch, dass Gott ein Zeichen gab. Der verheißene Messias al-Islam sagt, der zweite Kalif sagt, dass die Kraft dieser Konzentration und dieser Hypnose und das Versetzen in Trance ist etwas sehr schwach ist und es gibt einen himmelweiten Unterschied zwischen dieser Kraft und der Kraft Gottes oder der Kraft, die Leute von Gott bekommen. Der verheißene Messias war dabei, dies zu erklären und er sagte, dass in dieser Moschee, wo ich gerade diese Khutbah verrichte, das war wahrscheinlich Masjid Mubarak, und der verheißene Messias pflegte dort zu sitzen. Einmal befand sich der verheißene Messias in der Moschee und ein Hindu kam in die Mubarak-Moschee und er war ein Fachmann der Hypnose und er kam mit einer Hochzeitsgesellschaft nach Qadian und wollte den verheißenen Messias in Hypnose versetzen. Und er sagte, ich werde den verheißenen Messias, also Mirza Sahib, hypnotisieren, in Trance versetzen, er wird anfangen zu tanzen und er wird anfangen vor jedem Nauzubillah, Gott bewahre, zu tanzen. Und der verheißene Messias schickte ein Buch an einen Ahmadi und sagte, geben Sie dieses Buch an jenen Hindu. Und dieser Ahmadi-Freund übergab ihm das Buch und fragte ihn, warum hat der verheißene Messias für Sie dieses Buch geschickt? Was haben Sie mit ihm zu tun? Der Hindu erklärte daraufhin und sagte, dass ich ein Ereignis erlebt habe. Er sagte, dass ich so viel Kraft der Hypnose besitze, dass jemand, der auf einer Kutsche sitzt, dass er, wenn ich aus dieser Kutsche jetzt hypnotisiere jemanden, dann wird er hinter mir herrennen, obwohl ich ihn niemals kenne. Und er sagte, dass ich von den Arya und Hindus über Mirza Sahib gehört hatte, dass er über die Arya und Hindus sehr viele Bücher geschrieben hat, gegen die Hindus geschrieben hat, gegen ihre Lehre. Und ich nahm mir vor, dass ich durch Hypnose den verheißenen Messias, also Mirza Sahib, in Trance versetzen würde und dass ich ihn dazu führen würde, dass er vor seinen Anhängern anfangen würde, in Trance zu sein und irgendetwas zu machen. Und er berichtet weiter, dass ich einmal für eine Hochzeit nach Qadian ging und ich fing an, von der Tür aus den verheißenen Messias zu hypnotisieren. Er war dabei, eine Rede zu halten und er sagt, als ich anfing, diese Hypnose durchzuführen, hatte dies überhaupt keine Wirkung auf ihn. Ich dachte, dass er eine sehr große Kraft besitzt und deswegen versuchte ich noch mehr Kraft zu hypnotisieren, aber dies hatte auch nicht zur Folge, dass irgendetwas passierte und das hatte keine Auswirkung auf ihn. Und er blieb dabei, seine Rede zu halten. Ich dachte, dass seine Kraft wahrscheinlich noch größer ist und deswegen seine Willenskraft noch größer ist und deswegen wandte ich jegliche Kraft auf, die ich hatte und versuchte auf ihn auszuwirken. Aber als ich alle meine Kraft aufgewendet hatte, sah ich, dass ein Löwe vor mir sitzt und er möchte mich angreifen. Und er sagte auch, dass jedes Mal, wenn ich das tat, ich einen Löwen sah. Und zuletzt sah ich diesen Löwen, wie er mich angreifen wollte. Und er sagt, ich hatte so große Angst, als ich den Löwen sah, dass ich dort weglief. Und als ich zur Tür ging,
sagte Mirza Sahib zu seinen Anhängern, schaut, wer das ist. Und jemand kam zu mir und nahm mich, da ich überhaupt keine Sinne hatte, sagte ich zu ihm, bitte lass mich gehen, ich bin nicht bei Sinnen. Ich werde alles Mirza Sahib schreiben, was passiert ist. Und er wurde freigelassen und nachher schrieb er an den verheißenen Messias über dieses Ereignis und erzählte ihm ausführlich, was passiert war und sagte, ich habe sie beleidigt und ich hatte nicht ihren Rang erkannt. Deswegen verzeihen Sie mir bitte. Also Muslim Maud sagt, dass mir Abdul Aziz Sahib Mughal von Lahore berichtete und viele seiner Familienmitglieder wohnen auch hier. Und er sagte, ich fragte den Hindu, warum dachtest du nicht, dass der verheißene Messias auch Hypnose kennt und vielleicht eine größere hypnotisierende Kraft als du hast? Er sagte, das kann nicht sein, denn die Kraft der Hypnose und Trance versetzen, dafür braucht man Konzentration. Und das kann man nur in Ruhe machen, ohne etwas zu reden. Aber Mirza Sahib war dabei zu sprechen und eine Rede zu halten. Deswegen wusste ich, dass seine Willenskraft nicht von der Erde sein kann, sondern vom Himmel ist. Eine himmlische Kraft besitzt er. Also Muslim sagt, dass die Willenskraft, die von Gott für den Menschen kommt, dass sie eine Sache ist, die nach dem vollkommenen Glauben kommt. Und es gibt einen himmelweiten Unterschied zwischen der Willenskraft, die von Himmel kommt, und der, die menschlich ist. Jemand, dem Gott die himmlische Willenskraft verleiht, die ist so groß, dass die Willenskraft des Menschen dabei wie ein Kinderspiel erscheint, genauso wie der Stock des Moses, welcher alle anderen Stöcke und Schlangen als Lüge entlarvte. Genauso gibt es eine himmlische Kraft, die die Kraft des Menschen und die weltlichen Willenskräfte als kindisch und lügnerisch entlarvt. Zu einem Anlass redete Hazrat Muslim nur über den Fortschritt des Volkes und was der verheißene Messias für die Religion und den Glauben und den heiligen Propheten Muhammad empfand. Darüber berichtet Hazrat Muslim und sagt, dass der Fortschritt eines Volkes notwendig macht, dass man alle Wahrheiten, die es gibt, in sich vereinigt. Das ist eine sehr wichtige Sache. Man muss Wahrheit in sich versammeln und über was die Lehre angeht, es reicht nicht aus, dass man an den Tod Jesu glaubt und sagt, dass das für uns ausreicht, an den Tod Jesu zu glauben, sondern wenn man an den Tod Jesu glaubt, dann muss man darüber nachdenken, was denn dies impliziert und welche Bedeutung es denn hat, dass Jesus verstorben ist. Das, was uns missfällt in dem Konzept des Lebens des Jesu auf dem Himmel, ist, dass dadurch der Prophet Jesus größer erscheint als der heilige Prophet Muhammad obwohl der heilige Prophet Muhammad eine Majestät besitzt, die größer ist als alle anderen Propheten und kein anderer Prophet kann ihm das Wasser reichen. Und durch das Lebendigsein Jesu passiert es, dass er einen höheren Rang erhält als der heilige Prophet Muhammad der die gesamte Welt reformierte. Und das spricht gegen die Lehre des Islam. Wir können nicht für eine Sekunde glauben, dass der Messias einen höheren Rang besitzt als der heilige Prophet Muhammad Und wenn wir daran glauben, dass der heilige Prophet Muhammad in der Erde begraben liegt und Jesus auf dem 4. Himmel sitzt, das führt dazu, dass dies eine Entwürdigung des Islam darstellt. Die zweite Sache, die uns missfällt, sagt das Muslim über Hayat al-Masih, also wenn man glaubt, dass Jesus lebendig ist, dass man dadurch nicht mehr an die Einheit Gottes glauben kann. Deswegen müssen wir daran glauben, dass Jesus gestorben ist. Und egal, ob der Messias im Himmel wäre oder auf der Erde, es hätte uns nichts genützt, wenn diese Sachen nicht vorhanden wären. Aber wenn er auf den Himmel hinaufsteigt und dadurch den Islam und den heiligen Propheten Muhammad erniedrigt, dann, und wenn dies gegen das Tawhid, gegen
die Einheit Gottes ist, dann können wir das niemals uns anhören und wir können es niemals glauben, dass der Messias größer war als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geschweige denn, dass wir daran glauben würden, dass Jesus im Himmel ist. Also Muslim sagt, dass ein normaler Ahmadi, wenn er über den Tod Jesu redet und seine Argumente hervorbringt, dann sehen wir, sagt also Muslim, dass dieser Ahmadi, der normale Ahmadi, keinen Eifer dafür verspürt, sondern er denkt, dass das eine ganz normale Diskussion ist. Aber also Muslim sagt, wir haben den verheißenen Messias al-Islam gesehen, dass als es um den Tod Jesu ging, er sehr eifrig dabei war und dabei zitterte aufgrund seines Eifers und in seiner Stimme hörte man eine Majestät, dass man dachte, dass er die Lehre über das Lebendigsein Jesu vernichten würde. Und er befand sich in einer sehr eifrigen und enthusiastischen Zustand und legte diese Lehre hervor, dass dies ein großer, schwerer Stein ist, den der verheißene Messias aufgehoben hat und weggeschmissen hat. Und die Welt war dabei, irre zu gehen und der verheißene Messias ist dabei, die Welt zum Licht zu führen. Und als er diese Rede hielt, hörte man immer, dass in seiner Stimme eine sehr besondere Eifrigkeit und ein Enthusiasmus und eine Emotion vorhanden war. Und man empfand es, als ob Jesus den Thron des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam genommen hätte und er, der verheißene Messias, war dabei, diesen Thron von Jesus wieder zurückzunehmen, eifrig und an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu geben. Aber wie bedauernswert sind denn die heutigen Gelehrten, dass sie nicht einmal einen solchen Eifer und ein solches Ehrgefühl für den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam empfinden und dass sie sogar so weit gehen, dass sie dem verheißenen Messias al-Islam bezichtigen, dass er seinen Rang erhöht habe über den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dann finden wir ein weiteres Ereignis, wenn Gott jemandem einen hohen Rang gewährt, dann der verheißene Messias al-Islam hat das gesagt und das ist ein Beispiel aus dem Leben des verheißenen Messias al-Islam, wie Gott leitet und recht leitet und wie auch die Menschen über ihre Wahrheit entlarvt werden. Also Muslim Maud sagt, wenn der Mensch auf einem Rang steht, den Gott ihm selber gewährt hat, dann leitet Gott ihn auch selbst und er bekommt solche Rechtleitung, die man nicht einmal als Offenbarung bezeichnen kann und wir können auch nicht sagen, dass sie etwas ist, was etwas anderes als Ilham, als Offenbarung ist. Denn das ist zwar kein Ilham in dem Sinne, weil es keine Worte sind, aber wir können auch nicht sagen, dass es kein Ilham, keine Offenbarung ist, weil es von Gott kommt und im Herzen kommt und ein Licht Gottes kommt zum Herzen und er leitet ihn recht, wie die Sache ist. Auch wenn dies nicht durch Worte passiert, nicht immer. Und ebenso gibt es Visionen, also Kashf, dass die von Gott gezeigt werden, wie der verheißene Messias al-Islam zu sagen pflegte, dass es viele Menschen gibt. Der verheißene Messias sagte, wenn viele Menschen vor mir kommen, dann sehe ich aus ihnen Strahlen hervorgehen, aus denen ich merke, welche Schwächen sie im Inneren besitzen und welche Fähigkeiten sie besitzen. Aber ich habe nicht die Erlaubnis, sie auf diese Schwächen hinzuweisen. Das ist die Praxis Allahs, solange der Mensch seine Natur nicht selber offenbart, bezeichnet ihn Gott nicht als Verbrecher. Und genauso aufgrund dieser Praxis sagen auch die Gesandten und Propheten nicht einem Menschen, welche inneren Schwächen er besitzt, solange dieser sie selber nicht offenbart.
Allah möchte die Wahrheit seiner lieben Menschen, seiner heiligen Menschen beweisen. Wie tut er dies? Es gab ein Ereignis mit einem Nicht-Ahmadi und das Muslim Maud berichtet über dieses Ereignis und sagt, dass der Gedanke, wie aus dem Körper eines Menschen Strahlen hervorgehen können, die auch andere sehen, das passiert, damit andere Menschen ein Zeichen sehen. Wenn sie wüssten, dass dies eine Vision ist, dann würden sie nicht solche absurden Theorien hervorbringen. Also Muslim Maud sagt, wir reden nicht über das Zeitalter von Moses, das so weit weg liegt, sondern wir sehen, dass sogar Gott heute solche Zeichen zeigt, die man sehen kann, wenn man visionäre Augen besitzt, also Augen, die das Kashf sehen können und die sehen aus, als ob sie Realität wären, aber sie spielen auf einer spirituellen Ebene ab. Im Jahre 1904, als der verheißene Messias nach Lahore ging, gab es dort eine Versammlung und der verheißene Messias hielt eine Rede in dieser Versammlung. Sheikh Rahmatullah Sahib, ein Nicht-Ahmadi, war anwesend bei dieser Rede und er sagt, dass während der Rede er sah, dass der verheißene Messias, dass aus seinem Kopf eine Säule des Lichts zum Himmel ging und ein anderer Freund saß bei ihm und er sagte zu ihm, schau, was ist das? Er sah dahin und sagte, das ist eine Säule aus Licht, die aus dem Kopf des verheißenen Messias hervorgeht und in den Himmel geht. Und Sheikh Rahmatullah Sahib sah dies und machte am selben Tag an der Hand des verheißenen Messias das Best. Das sind Zeichen, die Menschen dazu führten, dass sie Glauben annahmen. Und nicht nur dies, sondern es gibt verschiedenartige Zeichen, die Gott den Menschen zeigt, auch heute noch zeigt, wie ich vor 2 Freitagsansprachen auch sehr aktuelle Ereignisse auch erzählt habe, von aktuellen Ereignissen berichtet habe. Der verheißene Messias saß einmal in einer Sitzung und hat Muslim erzählt über diese Sitzung und sagt, ich kann mich daran erinnern, dass ein Freund dem verheißenen Messias schrieb, dass seine Schwester mit Djinn, mit übernatürlichen Geschöpfen von ihnen befallen wäre. Das ist ein Konzept, das in unseren Ländern und auch in den arabischen Ländern herrscht, dass es Djinn gibt, die Menschen überfallen und dann werden bestimmte Menschen dafür als Heiland und als Ärzte kommen sie, um diese Djinn auch aus dem Körper zu bannen und dabei töten sie manchmal auch diesen Menschen. Und er sagte, dass seine Schwester mit Djinns befallen sei und er wäre bereit, an den verheißenen Messias zu glauben, wenn der verheißene Messias an ihn glaubt. Wenn der verheißene Messias diese Djinn beseitigt. Und der verheißene Messias sagte, richten Sie diesen Djinn aus, dass Sie diese arme Frau loslassen sollen und zu Maulvi Sanaullah und anderen gehen sollen, die anderen Menschen Leid zufügen. Das war der verheißene Messias wollte damit sagen, dass Muslim sagt, dass es nicht eine derartige Form von Djinns gibt, sondern die Frage, die ein Gläubiger sich stellt, lautet, was sagt der Heilige Koran dazu? Der Gläubige fragt nicht, was die Vernunft dazu sagt, sondern er sagt, was sagt der Heilige Koran dazu? Und wenn es solche Djinns gibt, und der Koran diese unterstützt, dann glauben wir daran, aber wenn Koran diese nicht unterstützt, diese These, dann müssen wir diese leugnen. Und wir müssen an das Wort des Heiligen Koran glauben. Gott möchte die Ehre seiner heiligen und geliebten Menschen aufrechterhalten und er leitet sogar verrückte und dumme Menschen dazu, dass sie ihn akzeptieren. Und Muslim sagt, dass der verheißene Messias zu erzählen pflegte, dass er einmal nach Lahore ging
Und einige Menschen sagten dem Verheißten Messias, dass es dort einen verrückten Menschen gibt. Und einige andere Menschen waren dagegen, dass man ihn trifft, aber einige Menschen sagten, dass man ihn treffen sollte, weil die anderen sagten, dass er beleidigt und dass er eine schlimme Sprache hat. Aber andere Menschen, die dafür waren, dass man ihn besucht, brachten als Argument hervor, dass er vorgibt, auch Offenbarungen zu empfangen, und deswegen sollte der verheißene Messias zu ihm hingehen. Der verheißene Messias al-Islam lehnte dies erst ab, aber sie bestanden darauf, die Freunde, und wollten, dass der verheißene Messias ihn besucht. Als sie dort waren, war dieser Mensch plötzlich ruhig und man gab ihm etwas Obst, und die Menschen, die bloß das Oberflächliche betrachten, sahen ihn an, und es gibt verrückte Menschen, die mit der Welt nichts mehr zu tun haben, und deswegen passiert es manchmal, dass Gott ihnen auch Wissen über das Ungesehene gibt. Der verheißene Messias al-Islam über die Wunder des verheißenen Messias al-Islam sagte Muslim radhiyallahu anhu, und darüber möchte ich einige Zitate vorlegen. Ein berühmtes Ereignis von einem tollwütigen Hund, der einen Menschen biss. Darüber sagt Muslim radhiyallahu anhu, Muslim sagt, dass nicht alle Ereignisse aus dem Leben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam bekannt sind. Deswegen finden wir nicht sehr viele Beispiele, aber Muslim sagt, es gab wahrscheinlich hunderte oder tausende Beispiele, was dort alles geschah. Aber zur Zeit des verheißten Messias al-Islam, wo großer Atheismus herrscht, braucht man sehr viele Zeichen, die von Gott kommen, und Gott hat deswegen auch sehr viele Zeichen gezeigt, auch solche Zeichen, die von denen wir lernen können, wie die Zeichen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam waren. Muslim sagt, zum Beispiel möchte ich von einem Ereignis berichten. Es gab einen Schüler, der von einem tollwütigen Hund gebissen wurde, und man schickte ihn zu einem Arzt. Als er zurückkam, überfiel ihn die Krankheit, und man wusste nicht, wie man ihn heilen soll, und als man den Arzt fragte, sagte er, "Nothing can be done for Abdul Karim." Nichts kann nun mehr Abdul Karim helfen. Und als dem verheißten Messias al-Islam als er davon erfuhr, und die Jamaat war sehr jung, und dieser Mensch kam von weit weg, von Hyderabad Deccan kam dieser Schüler, um dort zu lernen, und der verheißene Messias empfand eine Liebe zu ihm und fing an, besonders für seine Gesundheit zu beten, und sagte, er ist von so weit weggekommen, ich möchte nicht, dass er stirbt. Und der verheißene Messias al-Islam sagte, seine Mutter hat ihn bestimmt mit großem Eifer hierher geschickt, damit er sich religiöses Wissen aneignet, von so weit weg. Deswegen empfinde ich einen Schmerz für ihn und möchte für ihn beten. Jedenfalls, das Ergebnis dieses Gebets war, dass Gott ihm vollkommene Gesundheit gab, obwohl eine solche Krankheit nicht heilbar ist, gemäß der damaligen medizinischen Möglichkeit war diese Krankheit nicht zu heilen. Muslim al-Tazila auch nur sagt, dass er einen Freund hat, der ein Arzt ist, und er erzählte von seinem Studentenleben, dass er mit einem Kommilitonen über das Wesen Gottes diskutierte, und während des Gesprächs erzählte er von einem Ereignis, wie Gott Gebete erhört. Der andere Schüler erzählte ihm, er glaubte nicht an Gott, und er sagte, dass doch kranke Menschen durch Zufall geheilt werden können. Und an dem Tag gab es eine Vorlesung des Professors über Tollwut, und der Professor stand auf, um diese Vorlesung zu halten, und sagte mit Nachdruck, dass die Tollwut
nur dann geheilt werden kann, bevor die Krankheit befällt. Und er sagte, dass die danach nicht mehr geheilt werden kann. Und der Schüler fragte, was passiert, wenn die Tollwut ausbricht. Und der Professor sagte, niemals kann ein solcher Mensch geheilt werden. Also Muslim sagt, das war so eine Krankheit, die keine Heilung hatte. Aber durch die Gebete des Weißen Messias sahen wir, dass Allah Abdul Karim vollkommene Gesundheit gab und bis heute lebt, als Muslim dies berichtete und davon erzählte, lebt er noch. Und er ist jenes Wesen, Gott ist jenes Wesen, das jegliche Heilung besitzt. Und dann erzählte Muslim über ein anderes Ereignis. Aus Amerika kamen zwei Männer und eine Frau zum Weißen Messias al-Islam und sprachen mit ihm über die Ansprüche des Weißen Messias, und sie sprachen über Jesus al-Islam, und dieser Mensch sagte, dass Jesus doch Gott war. Der Weiße Messias al-Islam sagte, welchen Beweis habt ihr dafür, dass er Gott war? Sie sagten, dass Jesus viele Wunder gezeigt hat. Der Weiße Messias sagte, auch wir zeigen Wunder, auch ich zeige Wunder. Der Mensch antwortete, zeigen Sie mir doch ein Wunder. Der Weiße Messias sagt, du bist ein Wunder, eines meiner Wunder. Zu diesem Amerikaner sagte der Weiße Messias dies. Er war verwundert und verblüfft und sagte, warum bin ich ein Wunder? Der Weiße Messias sagte, Guardian ist ein kleines, unbekanntes Dorf, und man bekam hier nicht mal alles zu essen, und man bekam hier nicht einmal Mehl, und wenn jemand Mehl haben wollte und wenn jemand Kleidung haben wollte, dann ging er raus. Damals gab mir Gott die Botschaft, dass ich deinen Namen in der ganzen Welt verbreitet werden, und jeder wird dich kennen, und von überall werden Leute zu dir kommen, und du sollst für sie sorgen und wirst hier für sie sorgen können. Yatuna min kulli fajin amik. Aus jedem Land werden Menschen zu dir kommen. Yatika min kulli fajin amik. Und sie werden in so einer großen Anzahl kommen, dass der Weg davon, dass die Wege dafür vorbereitet werden würden. Und der Weiße Messias sagte, schau, wie die Straßen nach Qadian führen mittlerweile, und die Regierung hat die Straßen dort entwickelt. Und der Weiße Messias sagte, du bist aus Amerika zu mir gekommen. Was hattest du mit mir zu tun? Solange ich den Anspruch nicht erhob, kannte mich keiner. Aber heute kommst du von so weit weg. Das ist ein Beweis für meine Wahrhaftigkeit. Also Muslim sagt, ich kann mich genau daran erinnern, als dieses Gespräch stattfand und dieser Mensch sagte, dass der Weiße Messias ihm doch ein Wunder zeigen solle, dass alle Menschen verblüfft waren, was der Weiße Messias nun antworten würde. Alle dachten, dass der Weiße Messias Islam nun eine Rede halten würde darüber, was Wunder bedeutet und was Wunder sind und wie sie geschehen. Aber sobald er diese Frage stellte, sagte der Weiße Messias Islam dies, und als man seine englische Rede dem Weißen Messias ins Urdu übersetzte, antwortete er sofort, und das war eine ganz Kleinigkeit für den Weißen Messias, aber nicht jeder konnte wissen, was der Weiße Messias antworten würde. Auch jeder heute, der nicht mit Vernunft nachdenkt, wird sagen, was ist das denn für ein Wunder? Aber jeder Mensch, der Weitsicht besitzt und Augen besitzt, wird wissen, dass dies ein großes Wunder ist. Und für einen Menschen, der nach Wahrheit sucht, reicht dies aus. Der Weiße Messias schreibt, dass hunderttausende Zeichen für seine Wahrhaftigkeit gezeigt wurden. Aber also Muslim sagt, ich sage, es sind so viele Zeichen, die man nicht zählen kann. Aber trotzdem gibt es törichte Menschen, die sagen, dass es gar nicht so viele Prophezeiungen und Offenbarungen des Weißen Messias gibt. Und warum soll es so viele Zeichen geben? Aber Menschen, die mit Weitsicht und Vernunft begabt sind, wissen, dass hunderttausende Zeichen alleine aus einer Prophezeiung kommen können. Es gibt ein berühmtes Ereignis, dass ein Mensch zu seinen Neffen sagte, ich werde dir morgen eine Süßigkeit geben, die von hunderttausenden Menschen vorbereitet wurde. Und dieser Neffe aß nichts und sagte zu seinem Onkel, gib mir diese Süßigkeit, dieses Laddu. Und der Onkel nahm
brachte ein ganz gewöhnliches Laddu hervor und sagte, das ist es. Und der Neffe fragte, wie sollen es hunderttausende Menschen gewesen sein, die dies vorbereitet haben. Und der Onkel sagte, das beweise ich dir. Ein Halwai hat dies getan und er hat viele Menschen beauftragt, um die Zutaten zusammenzutun. Wie viele Menschen haben den Zucker abgebaut? Wie viele Menschen? Es gibt viele, die auf verschiedene Art und Weise die Zutaten dieser kleinen Süßigkeit vorbereitet haben. Genauso die Menschen, die das Holz und den Ofen und alles vorbereitet haben und den Mehl vorbereitet haben. Schaut, wie viele Menschen dort involviert sind. Und sind das nicht so viele Menschen? Die Neffen sagten, ja, du hast recht. Das ist richtig. Er war ein sehr weiser Mensch und wusste, dass hunderttausende Menschen dazu führen, dass eine Süßigkeit vorbereitet wird. Das ist ein weltliches Beispiel, aber die spirituellen Heiligen tun genau dies. Dann erzählte Muslim über Mirza Mazhar, er gab einem Menschen in Batala 2 Süßigkeiten, die er sofort aß, und nach einiger Zeit fragte er ihn, was hast du mit dieser Süßigkeit getan? Er sagte, ich habe sie gegessen. Und er fragte voller Wunder, wie, du hast sie gegessen? Ja, ich habe sie gegessen, sagte er. Und er fragte andauernd, hast du sie schon gegessen? Wie hast du das so schnell getan? Und er fragte sich, wie denn dieser Mensch diese Süßigkeit essen würde. Er nahm sich diese Süßigkeit und nahm ein ganz klein bisschen davon und hielt eine Rede. Und sagte, ich bin ein demütiges Wesen und Gott hat mir so eine schöne Süßigkeit gegeben und wie viele tausend Menschen haben dies entwickelt, und er hielt diese Rede und redete über seine Demut und über die Lobpreisung Gottes, und dann nach Zuhr machte er dies wieder, und das war nur ein kleines bisschen, das er genommen hatte, und dann ging er zum Asr-Gebet und machte Wuzu. Und also Muslim Maud sagt, was war es, was ihn dazu bewegte? Die Sache war, dass er tausende Zeichen in dieser kleinen Süßigkeit, in diesem Laddu, sah er tausende Zeichen Gottes. Man kann dieses Laddu natürlich sofort essen, aber er war, dieser Mirza Mazhar, Jani Jana hieß er aß dies mit so viel Behutsamkeit, dass er tausende Zeichen Gottes sah. Das heißt, wenn man die entsprechenden Augen besitzt, dann sieht man, dass Kleinigkeiten keine Kleinigkeiten sind, sondern groß sind. Aber wenn man keine Weitsicht besitzt, dann sieht man auch große Sachen nur sehr klein. Jeder Mensch, der dieses Wissen besitzt und Vernunft besitzt, kann in Kleinigkeiten Gottes Wunder sehen, und jeder törichte Mensch sieht auch in großen Dingen keine großartige Sache. Der verheißene Messias Islam pflegte zu sagen, dass Allah hunderttausende Zeichen für seine Wahrhaftigkeit gezeigt hat. Und also Muslim Maud sagt, das ist richtig, denn Gott hat so viele Zeichen für seine Wahrhaftigkeit gezeigt, dass man sie gar nicht zählen kann. Aber für wen hat er diese gezeigt? Diese Zeichen, für wen sind diese? Die sind nur für die, die Vernunft besitzen, die mit Vernunft begabt sind. Wenn ein Mensch die Zeichen seiner Wahrhaftigkeit sehen möchte, dann reichen diese Gebäude in Qadian aus, um ihm die Wahrhaftigkeit zu zeigen. Und viele sind ein Zeichen seiner Wahrhaftigkeit. Und viele Häuser, die er hier sehen kann, sind Zeichen seiner Wahrhaftigkeit. Und jeder Sack voller Erde ist ein Zeichen für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam. Und die großen Gebäude, die man um Qadian herum sieht, jedes Backstein ist ein Zeichen für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam. Und die Menschen, die man in Qadian sieht, egal ob sie Hindus sind oder Sikh oder nicht Ahmadis,
sie alle sind ein Zeichen der Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam. Die Ahmadis deswegen, weil sie an den verheißenen Messias al-Islam glauben und nach Qadian gekommen sind, und die Nicht-Ahmadis deswegen, weil ihre Kleidung und ihre Häuser und alles nicht so waren, wie sie vor der Ankunft des verheißenen Messias al-Islam waren. Ihre Gebäude, ihre Kleidung, ihr Reichtum war nicht so, wie es vorher war. Ist nicht mehr so, wie es vorher war. Auch heute sehen wir, der Fortschritt von Qadian ist ein Zeichen dafür. Leute gehen nach Qadian und gehen deswegen dorthin, weil das der Ort des verheißenen Messias al-Islam ist. Nicht, weil dies eine Stadt ist, eine ganz normale Stadt, und deswegen sie wächst. Oder weil die Stadt größer geworden ist. Auch die Geschäftsmänner dort sitzen dort und warten darauf, dass die Jalsa stattfindet. Das heißt, auch die Geschäftsmänner hoffen und verdienen nur deswegen, weil das die Stadt des verheißenen Messias al-Islam ist. Und auch diese Leute zogen Profit daraus, dass der verheißene Messias gekommen war, auch die Geschäftsmänner. Alle Menschen sind Zeichen der Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam. Also Muslim Maud sagt, wir brauchen nicht weit wegzugehen. In dieser Moschee, wo Muslim Maud diese Rede hielt, sagt er, dass dies alles Zeichen sind, die vorher nicht vorhanden waren. Und als der verheißene Messias al-Islam kamen diese Zeichen, und jeder Mensch, der zu Jalsa kommt, ist ein Zeichen für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam, und Gott zeigt diese Zeichen jedes Jahr, solange er möchte. Das heißt, Muslim Maud sagte, dass es nicht nur 100.000 Zeichen sind, sondern man kann diese Zeichen gar nicht zählen. Nur Gott weiß, wie viele das sind, aber diese Zeichen sind ein Grund für die Festigung unseres Glaubens. Und auf der anderen Seite muss jeder Mensch, der kommt, seine Augen öffnen und sehen, wie viele Zeichen dort vorhanden sind. Heute sehen wir die Moscheen, die Ahmadis auf der ganzen Welt, die Jamiat, die Krankenhäuser, die Schulen, die Aufrichtigkeit der Menschen zum verheißenen Messias al-Islam. Dies alles sind Zeichen für den verheißenen Messias al-Islam, aber dies kann nur jener sehen, der ein spirituelles Auge besitzt. Also Muslim Maud nur sagt, ich weiß und kann mich daran erinnern, dass ein Maulvi zum verheißenen Messias al-Islam kam und sagte, ich möchte ein Zeichen sehen. Der verheißene Messias al-Islam fing an zu lachen und sagte, du kannst mein Buch Hakikatul Wahi lesen, du wirst sehen, dass Gott für mich, wie viele Zeichen Gott für mich gezeigt hat. Was hast du davon Profit und Nutzen gezogen, dass du jetzt neue Zeichen sehen möchtest? Er sah innerhalb von 2 bis 5 Minuten und wenn wir diese Zeichen gesehen hätten, dann hätten wir nicht die langen und langfristigen Prophezeiungen sehen müssen. Aber wenn ein Mensch ohne diese sofortigen Zeichen zu zeigen, nur langfristige Zeichen zeigt, dann spricht das gegen die Vernunft. Das heißt, die Zeichen des verheißenen Messias al-Islam gingen in seinem Leben in Erfüllung und gehen bis heute in Erfüllung. Wie ich gesagt habe, der tägliche Fortschritt der Jamaat ist ein Beweis dafür. Möge Allah diese Prophezeiungen, wie sie in Erfüllung gehen, möge er auch solchen Menschen Weitsicht und Blicke dafür geben, die nicht sehen können, und möge Allah uns auch zu jedem Augenblick und zu jeder Sekunde unseren Glauben immer festigen lassen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر